Ich habe mir Sushi aus dem Supermarkt geholt. Diese Kombi hat jetzt 10 Euro gekostet. Ich habe hier einmal Sashimi mit Lachs und ich glaube, das ist Tuna. Dann das ist, glaube ich, auch Lachs und zweimal Karotten. Ja, da kommt das ohne Sojasauce, ohne Ingwer und ohne nix. Und jetzt kommt der wichtigste Part, der Taste-Test. Ich starte mal mit dem Gurken-Dingsbums, weil da kann man wirklich fast nichts falsch machen. Ich glaube, da ist noch ein bisschen Creme Fraiche dabei oder sowas. Lecker schmeckt. Jetzt teste ich das hier. Ich glaube, das ist Thunfisch. Es schmeckt irgendwie viel zu fischig und es riecht auch irgendwie viel zu fischig. Ich habe ein bisschen Angst vor dem. Ich mach mal das hier. Guck mal. Das ist irgendwie auch nicht so. Das mit Gurke war okay, aber das alles mit Lachs und Tuna ist einfach. Das ist eine Nummer zu fischig für mich, sorry. So Supermarkt-Sushi kriegt von mir eine 4 von 10.